Hey Leute, willkommen bei einem neuen Battle von den Battle Bros für euch. Heute haben wir einen Nerfgun-Parcours aufgebaut. Heute bin ich leider ein bisschen verletzt, deshalb werde ich nicht mitmachen. Dafür treten die anderen 4 an. Inside you, so much more than people know. I've seen you fighting your emotion. I hope you stay and won't let go. There's a universe inside you, so much love to leave behind. Stop the path of devastation. You should live for all the hype. Einmal hier getroffen und einmal die 6. Er hat zweimal die 6 getroffen. Inside you, why are you pushing it away? Leave behind your own deception and learn to live another day. There's a universe inside you, your galaxy of happiness. I just wanna help you find it. We'll explore in baby steps. There's a universe inside you. Und wie fandst du dein Rennen? Ich bin unzufrieden, aber es hat Spaß gemacht, das ist das Wichtigste. Er hat einmal hier getroffen, ins Aus. Einmal hier, bei der 5. Und einmal die 9. Bereit fürs nächste Spiel? Sicher noch. There's a universe inside you. You should never have to hide. I can see the stars inside you. Please just open up your eyes. There's a universe inside you. Inside me. There's a universe inside you. Inside Er hat hier einmal die 7, einmal die 8 und die 9. Also das ist die 8, dann das hinten, ja. Und da ist die 9. Und wie fühlst du dich? Ich glaube, ich bin schon so gut wie der Sieger, oder?
that's inside you. Why are you pushing it away? Leave behind your own deception and learn to live another day. There's a universe inside you. Er hat einmal die 5 und die 6. Wer ist der erste? Ich hab die fertig gemacht, war doch klar. Ich hab mal wieder geschummelt und ich hab diesmal nicht den Flieger genommen. Okay, lass ihn. Richtig sauer, das hat verloren. Den machen müssen. Er genießt seinen Sieg richtig. Mein Name ist Serdar von den Battle Bros und ich habe leider nicht gewonnen. Serkan hat wieder gewonnen. Wieder mal, er hat mittlerweile schon 3 Punkte. Und wenn ihr die nächsten Videos nicht verpassen wollt, abonniert diesen Kanal, aktiviert die Glocke. Wenn ihr irgendwelche Anregungen habt, was wir noch mit den Nerf Guns machen können, schreibt das in die Kommentare. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Yeah.